Guten Morgen, Freunde! Ah. Ich hab gedacht, das wäre mal ganz funny, einfach ein Video machen vom ganzen Tag wirklich hinter den Kulissen. Du musst dir jetzt auch vorstellen, du wärst mein Kollege oder meine Kollegin und du chillst jetzt einfach den ganzen Tag mit mir und ich nehme jetzt überall mit. Cool. Ich bin jetzt eigentlich seit einer Stunde wach, habe am Handy Kommentare beantwortet, alle Sachen angeschaut. Ich kann eigentlich noch Sport machen, aber ich merke gar keine Zeit. Ich sage euch, mein Leben ist richtig stressig, seit ich jeden Tag ein Video mache, weil ich muss ja heute schon wieder ein Video machen, weil ich habe heute Abend auch noch etwas vor. Es ist nämlich die Premiere von Jurassic World. Dort treffe ich ein paar von euch, sehr geil. Ich habe gestern bis um 12:30 in der Nacht das Video fertig geschnitten. Jetzt muss ich noch den Ton aufnehmen von dem Video und dann kann ich das nachher meinem Manager schicken. So, das ist jetzt mein Text, den ich geschrieben habe, und jetzt muss ich das da aufnehmen. Du kannst jetzt auch zeigen, was du nachhaltig fürs Festival planst, und kannst Tickets mit Übernachtung in der VIP-Zone für dich und deine Friends gewinnen fürs Open Air Frauenfeld, Gampel und Gurtenfestival. Einfach deine Idee auf einweb.ch hochladen. Je kreativer. Nein! Oh, Nutte! 20 Minuten später. Kreativer, desto besser. Boah, Freunde, ich bin richtig gestresst, ey, ich sag dir. Ich muss in 3 Stunden gehen und ich habe kein YouTube-Video und ich muss auch noch mich ready machen, ich muss duschen, Alter. Fuck! Ich habe eigentlich ursprünglich geplant, ein Video zu machen, wo ich meine DMs vorlese, aber es geht viel zu lang zum Schneiden, weil ich das alles muss einblenden muss. Jetzt habe ich spontan mich dafür entschieden, ein Last-Minute-Video-Lerntipps zu machen, weil das sind auch viele von euch gewünscht und ich bin da perfekt für das, weil ich habe ja die perfekten Lerntipps, weil ich in die Schule gegangen bin. Auf jeden Fall, ich habe jetzt da eine Zusammenfassung gemacht. Jetzt muss ich mich ready machen und dann das aufnehmen. Ich bin ready. 3, 2, 1. Finito. Und jetzt noch ein Video drehen. Lieben wir. Wie gesagt, Freunde, ich weiss, viele von euch haben jetzt die Abschlussprüfungen und weil ich nach einem Jahr meine Abschlussprüfung habe, habe ich gedacht, jo, du machst jetzt mal ein Video, wie du Lerntipps gibst. Nein, das müssen wir aber machen, das war cringe. Ey, sorry, aber wieso hat jetzt da Menschen im Garten? Sie verpisst euch. Mann, ich hasse es! Das ist so unangenehm. Ich werde jetzt Videos zeigen und ich würde sagen, wir sehen uns morgen wieder. Bye, bye! Oh, finally. Fuck, ich muss es erschneiden. Okay, let's go. Oh, es schifft draussen, ich muss den Hase reinholen. Oh, Schnucku! SD-Card reinschallern. Freunde, haben eigentlich gewusst, dass ich ein Mensch bin, der sich wirklich täglich etwa 20 Mal knackst? Oh. Oh, meine Dateien sind geladen. Let's go. Andere Menschen schaffen das im Pult, ich entweder in meinem Bett oder am Esstisch. Lieben wir. Das ist übrigens mein Schneidprogramm, für die, die es schon immer mal haben wollen wissen. Cool, wirklich cool. Oh. Mann, aber das kann es jetzt nicht sein, du scheiß Drecks-Laptop. Ah. Es ist abgestürzt. Ich habe keinen Bock mehr auf dich. Ich sage, der grösste Pain ist, mit meinem alten Laptop zu arbeiten. Das ist mein erster Laptop, den ich hatte. Er ist 7 Jahre alt. Und ich schneide immer noch auf dem und alle sagen mir, ich soll mir endlich einen neuen kaufen. Soll ich mir einen neuen kaufen? Weil, schau mal, ich will irgendetwas machen, ich will zum Beispiel dann anfangen. Und er braucht 3 Jahre! Er braucht 3 Jahre! Oh, Freunde, mein Video ist endlich hochgeladen. Oh mein Gott, ey, meine Schuhe sind so dreckig. Egal, ich muss jetzt dringend gehen. Ich hole jetzt den Can beim Bahnhof ab. Und ja, das ist mein Fit. Ich habe gedacht, also das Täschchen, es matcht auch perfekt. Oh, ich muss noch meinen Vlog anfangen. Ich mache nämlich einen Vlog auf TikTok und darum muss ich mich noch schnell am Anfang aufnehmen. Gut. Okay, ich muss abschalten. Tschüss! Hi FLOG! Wir sind jetzt da angekommen. Einfach so abgehoben mit dieser Brille. Ich bin auch abgehoben. Ja. Nati, wie findest du deine Zuschauer? Süß! Aber jetzt eigentlich geht es als Snacks holen. Und zwar will ich Nachos mit Käsesoße und Popcorn. Guter Film. Danke vielmals. Sehr gern. Perfekt. Freut sie sich? Immer. Interessiert niemand gut. Also, es ist viel zu dunkel. Interessiert auch niemand. Hey, wir sind da an der Premiere zu fucking Jurassic. Geil. Ach, ein Stück. Und der macht's auch. Wow. Krank. Wir wünschen Ihnen viel Spaß mit der Vorstellung von Jurassic World. Jetzt im Kino Spreitenbach. Viel Spaß. Porno da noch schnell ableiten. Irgendwann später. Ey Jungs, wir müssen schnell raus müssen. Ich halte das mental nicht aus. Für sie ist es zu krass, ja. Ich schwöre, seine Hand ist blau nach dem Film. Wow. Ey, der Sieg bestellt schon wieder ein Bier, weißt du? Ich bin extra mit dem Auto gekommen wegen ihm. Und er hat gesagt, aus Solidarität wird er keinen Alkohol trinken. Jetzt ist das irgendwie sein drittes Bier. Du bist asozial. Schnell einmal, wie es aussieht. Perfekt. Wir sind wieder zu Hause. Also wir sind jetzt zusammen. Wink mal. Schluck, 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 schluck. Nein, der Film war sehr cool gewesen. Wie hast du den Film gefunden? Nein, mich anspritzen. Fuck you. Alter, du bist so nix. Lecker. Was ist so ein Grüssel? Was soll ich für ein Freund, Mann? Du bist immer so. Du spritzt mich immer an. Da muss die Kamera jetzt abgestellt werden. Freunde, das ist mit dem Vlog. Tschüssi. Ciao, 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 ciao. Tschüss. Ist das cringe gewesen? Sehr cringe. Okay, tschüss.